So, wir sind wieder da. Und ich schiebe jetzt die Katze voraus, Mann. Hey. Komm raus, du scheiß Katze, ey. Ja, Miau, verpiss dich, ey. Lass sie doch, hey. Schau, wie sie schaut, Mann. Die hat voll Angst, hey. Ja, hoffentlich auch. Du, Mann, was willst du, ey? So, du die Scheibe durch, ey. Die kann eben nicht misshandeln, Mann. Da ist das Brot. Geil. Wo sind wir gewesen? Was habe ich gemacht? Ich gehe jetzt Schaf killen, Mann. Haben wir noch eine Schere? Das heisst im Fall Schär. Aber? Ohne I. Sicher nicht, Schere. Sicher nicht. Sicher, ey. Das ist nie eine Schere, Mann. Haben wir kein Erz mehr, Mann? Was für Erz? Eisen? No, da ganz viel. Wo? Da unten. Wo? Unten. Ah, da geht's noch weiter. Aber. Wir haben echt keine Schere, Mann. Wie craftest du eine Schere? Mit zwei Eisen, gell? Mal, es ist eine im Schuppen innen dort. Ja, ich mach mir jetzt eine neue. Es ist eine im Schuppen. Ah, da. Schon. Voll easy. Ich habe eine gemacht. Im Shoppen. Nur eine. Ja, für mich. Ich gehe jetzt scheren. Schon Schere. Ich Schon gehe jetzt Schere. Mal dein Teil anschauen. Mach du das? Und sonst komme ich dir mal einfach hinten nach. Weil ich muss mir das mal ansehen tun. Ja, das Baumhaus sieht aber nicht mal so leid aus, nicht? Nein, voll nicht. Also Gut. ich finde es jetzt noch chillig. Aber ich persönlich, das interessiert ja keinen, aber ich persönlich finde es gar nicht so schlecht. Nein, es sieht aber gut aus. Ja. Ja. Zu wenig grün am Baum, aber sonst ist es gut. Ja. Noch ein bisschen hineintätschen schnell. Saluti zusammen! Hey, ich habe langsam ein bisschen Platzmangel da oben. Geh weg, geh weg! Mal ein bisschen vergrössern, wenn du eine Schaufel dabei hast. Nein. Ja, mach ich Batteriehühner, Mann. 1000 Hühner auf 2 Quadratmeter, ey. Ja, anders. Boah, krass viele Eier. Machen wir halt noch ein paar. Nein. Scheiße, muss voll sein, der Tunnel. Hey, 16 Eier und ein Schaf. Huhn. Hure geil, das Schaf kann wieder austeilen. Ja. Hast du nicht gewusst, gell? Nö. Böse, ey. Wird die sich echt auch von allein fortpflanzen, glaube ich, ne? Gar nicht. Was Ja, war noch müsstest du sechs? dich mal einfach ein bisschen informieren, was das angeht. Nein. Ja, wie sieht es eigentlich mit dem Feld aus? Machst du Ja, das wollte ich jetzt auch gerade anschauen. Ich hoffe es schwer. Ja, ich auch für dich. Mal, ich glaube, das ist alles reif. Nein. Nicht die Hälfte ist reif, aber es wird schon. Es kann schon sein, dass, wenn kein Wasser ist, dass es langsamer geht. Das ist möglich. Ich weiß es nicht. Aber es wächst. Du. Ja, voll easy. Noch eine Stunde, zwei und dann kannst du den ganzen Scheiß abernten. Jetzt kann ich mal dein Fluggi anschauen. He? Machst du das? Dum, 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 dum. Da Kannst kannst du eigentlich immer. Hä? Kannst du das Cockpit bauen, wenn du willst? Nein. Da könnte man eigentlich jedes Mal, wenn wir rauf oder runter gehen, so hure Liftmusik anmachen. Ja, voll. Tararam, tararam, tararam. Ja, beim Rendern tue ich dann noch so einen Zähler rein, tun, in welchem Stock das bist. Ja, aber weißt du, wie geil. Kling. So Ding, Kling, ding, ding. Oh shit. Habe ich eigentlich schon gesagt, dass Schaf abscheren Spaß macht? Ja, hast du, glaube ich, auch schon mal gesagt. Also ich Ja. find's auch noch geil. Ja, aber geil, macht aber schon verdammt Spaß. Ja, das ist schon eine andere Liga. Das ist Das ist eigentlich fast mein liebstes Hobby, ne? Schon gedacht. Nur wegen dem schon der Flüger bauen. Ja, eh. Ich lieber mal ein Kebab machen aus so einem Schaf, ey. Gibt sicher so einen Hurenmod. Kebab-Mod. Gell, du könntest den voll ausbauen, Mann. Oh, ich habe da oben einen Zombie gehört im Fall. Hey, hör auf, Mann. Ey, ohne Scheiß. Ja, vielleicht auf dem Dach oben. Ah, shit, jetzt habe ich gemeint, es sei ein Creeper, Mann. Es ist nur ein Zombie draussen wie einer. Hey, hör auf mit Creeper dort oben, ey. Hey, bist du gehört, Mann? Machst du das zweite dick, hä? Flügel. Was, zwei? Ah, nein, nein, ist eins. Von unten siehst du sie ja eh nicht. Ja, eben. Aber das Problem ist, irgendwie sollte unten am Flügel noch eine Turbine her, nicht? Ja, dann mach das mal. Ja, wie will ich von unten herkommen? Das ist das Problem. Ja. Oder weißt du, was ich meine? Ja, theoretisch schon. Ja, das ist jetzt deine Aufgabe. Ja, aber Frachtraum und so gibt's alles nicht. Nein, sicher nicht, kommst du? Hey, innen, ich mache nichts innen dran, Mann, hör auf. Nein, gar nicht. Einfach 3000 Sitze und. Ja, das ist nur so das Gröbste, schnell, so schnell, schnell. Dass es so ein bisschen aussieht. Mal, da kannst du im Fall schon. Schau, ich tu dir jetzt das sogar machen. Das da kannst du die Turbine bauen. Mal, das geht schon. Du musst einfach überbauen. Ja, bist von der Wand einfach über, also von der Schleiter. Ja, von der Schleiter. Von der Schleiter. Ah, ich habe herausgefunden, wie du schneller runterkommst. Hure geil. Schon wieder? Du musst einfach weg von der Leiter. Und du musst Und dann wieder her. Aber du musst einfach genug früh, sonst gibt es einen roten Fleck am Boden. Das ist so. So, also. Das Baumhaus ist terroristisch gesehen nicht so hure leid. Jetzt die Frage. Fragen über Fragen. Soll ich oben für im Stachtuhl Schlafzimmer machen oder eine Vorratskammer? Ja, das Schlafzimmer ist ein bisschen scheisse, wenn es kein Fenster hat, ne? Schon. Ja, aber da ein Glasköfchen ist einfach. Der ganze Raum ist Schlafzimmer. Ja, kannst schon Schlafzimmer machen, aber da musst du mir schon ein paar Fenster reinhauen dort oben, nicht? Nein, warte, ich mache da einen Vorratsraum. Ich mache jetzt etwas schnell. Kisten machen, Kisten machen, Kisten machen. Ja, was machen wir da? So da. Haben wir das geschaut? So ein Dreck. Also da. Oh, Creeper. Du Wichser. Machst du einfach nicht zerstörerisch, gell? Ja, er ist aussen am Gitter, Mann, und ich bin dann am Abwehren. Hinten ist auch noch einer. La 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 la. Also, da würde ich jetzt da noch 1, 2, Scheiß Creeper, Mann. 1, 2, 1, 2. Geil, es passt sogar. Das ist ja zu geil. Was denn? Ja, mit der Kiste da ist genau symmetrisch. Ah, geil. Symmetrisch. So, ich brauche schon noch ein paar Wolle da. Die Grauen geben aber auch immer nur eins. Ja gut. Meistens. Das meinst du eben noch? Das ist, glaube ich, das Problem. Nein, Weisse habe ich jetzt schon wieder 3,64er voll, Mann. Und Schwarze habe ich 1. Ja, weil es auch viel weniger Schafe sind. Nein, nicht unbedingt. Normal eben schon. Yeah. Weißt du, könnten wir eigentlich unser anderes Projekt bauen? Nein. Dort, wo der Schnee ist. Ja, aber das ist auch hügelig. Ja, aber man könnte mal dort hinten schauen, was dort so ist, ne? Ja, aber das ist auch hügelig. Ja, aber sicher. Schon ein bisschen so. Ja. Schau, wenn. Wir waren noch geil so dort hinten, ne? Irgendwie. Wieso kann ich da keine Kerzen anbringen? Was soll's? Ja, wir können schon mal so einen Ausflug machen. Auch wieder mal in die Tiefe oder so. Ja. Irgendwann, irgendwie, irgendwo. Dann mache ich. Aha. Dum, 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 dum. Dum, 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 Ja. Oh nein, nein, nein! Hey, das jetzt. Einfach nur Creepers, Mann. Überall, ey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, Blöcke. 1, 2, 3, Blöcke. Oh Scheiße, ich muss etwas fressen, Mann. Ich kann nicht mehr fressen. Ja, Weiss. Ja, ich habe nichts dabei. Ja, ich glaube, das sieht gar nicht mal so hure geschissen aus da. Nein. Jetzt könnte ich. Soll ich das schon? Das ist, glaube ich, eine geile Idee. Jetzt habe ich gerade Dum, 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 Jetzt habe ich von mir aus gesehen, glaube ich, eine coole Idee, aber vielleicht sieht es auch ziemlich gacki aus. Was denn? Muss ich jetzt testen. Ah, ich hätte noch Äpfel. Warte, ich glaube so. Ja, die Äpfel bringen da genau einen Scheiß, ne? Una Scheiße! Ah, das ist. Ich glaube so. So. Was haben wir jetzt da? 22, 64? Ja, komm. Hehehehehe. Ich habe so fried. Wegen? Läuft bei dir? Keine Ahnung. Ey. Schon. Ja. Urblöd. Ja, es ist Uhrenblut, ja. 1, So, und Fahrstuhlmusik bitte. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Soll ich eine Playlist erstellen mit Liftmusik? Ja, war geil, ey. Geil. Geil. Oh. Musst du mal über den Vorratsraum anschauen, Mann. Ja, warte, ich gehe gerade zum Flüger. Flieger. Ich glaube, das kann man so lassen. Schade, dass da nicht offen ist. Ja, das ist jetzt gacki. Ja, macht doch nicht. Vor allem, der klettert alles mit einem Arm auf, Mann. Der andere hat er einfach in der Luft. Ausser ich würde noch eins mehr. So da. Warte jetzt mal. Nein, das geht auch nicht. Ja, jetzt muss ich gerade überlegen, das kann einfach ein bisschen dauern. Wenn ich jetzt. Nein, ich glaube, ich lasse es. Ja, das hure Baumhaus hat im Fall einen anders krass graben hure Vorratsraum. Tja, Also würdest du nicht denken, dass das so gross ist da drin. Geil. Ja. Ich glaube, das passt. Ich bin gerade am Trinken, Entschuldigung. Am Tee Trinken, am Tee trinken. Das Teeli am Trinken. Soll ich da noch Räume reinmachen oder einfach offen lassen? Wo? Da, wo das Nest drin ist? Ja, wäre, glaub, schon ein geiles paar Räume, ne? Ja, weiss aber auch noch nicht.